Was sag ich dir seit Geburt von dir? Du kannst mit einem deutschen Mädchen ausgehen, aber du darfst sie niemals, niemals, niemals schwängern. Ich will den ersten deutschen Kung-Fu-Film machen, alles klar? Ich erzähl's Ihnen. Also der erste kommt auf unseren Helden zu, ja? Schack ohne ein Verderben im Leben. Was denn? Fliegende Zähne von vorne, von hin. Er sagt sie nie, und? Mein Nöpfe! Tizi ist schwanger. Was? Wenn ich das Kind nicht will und du das Kind nicht willst. Ich will es. Hast du schon mal einen Türken gesehen, der einen Kinderwagen schiebt? Danke, dass ich mal üben darf. Ich weiß nicht, ob ich ein guter Vater sein kann. Was soll ich tun, Meister? Was sag ich dir seit Geburt von dir? Mach einen Taxischein. Mach einen Taxischein.